Was heißt langsam? Was soll denn die war? Okay, wie kann so viel Dreck in der Kiste sein? Doch, da war jemand im Gelben, oder warst da du drin? Na. Da is jemand. Ja, der is noch drin. Im Gelben, Hans. Da war jemand. Bot. Muss mich auch an. Pisser. Oh, dann hol ich mir den Luli. Is klar. Was noch? Na, also Bot, hast gesagt. Muss man Luli holen. Easy. Hab na. Eine blaue MP Trophy. Das ist brutal. Ja, ja. Blaues Sturmgewehr oder goldene AUG? Ich nemm die AUG mit, kannst das blaue Sturmgewehr haben. Kannst du das Scar haben. Jo. Bei mir is Kolja, bei mir is Kolja ausgelassen. Alter, Bus, sofort hin. Bus, so, auf geht's. Wo sind die? Einer down. Muss man hier, is klar, oder? Wo is denn der zweite? Oh, der is weak. Ah, den muss ich mal holen. Osten. Nice. Was haben wir jetzt, die Backburschen? Oh, nichts. So, wie viel hab ich jetzt? Mach ich jetzt den oder den? Ah, das sind 100. Okay, ja, dann mach ich den. Lila, 150. Jetzt kann ich nichts mehr machen. Ja, ich hab ja bloß e kleine MP, kleine Tac. Aber die passt schon. Ja, da müsst ihr die zweimal pimpen, das is krass. 100 kann ich machen, aber. Ja, wobei. Jetzt brauch ich Steine ohne Ende. Also, ach so, ja, okay. Ja, passt sicher. Anders den heftigen Loot. Oder sollen wir uns hinten den Loot? Berger, Figueira, oder sollen wir noch so sehen? Ja, gehen wir da am Berg. Oh, da oben sind zwei. Ja, die sind da oben halt am Berg, aber anders weit oben, da können wir eigentlich gar nichts machen. Dann gehen wir mal in die andere Richtung gehen. Da läuft einer. Weiß. Nächsten. Anders weiß. Einer. Ich nicht, gar nicht. Easy. Alter, hätte die MP, Alter. Verdammt. Goldener Sniper. Gönn dir. Jetzt gehen wir da rauf. Holen wir uns die Burschen. Ah, da können wir gar nicht mehr raufgehen, ja. Ich hab 600 Schuss. Brauchen wir nicht raufgehen. Braucht man nicht raufgehen. Alter, schau mir die Base da um an. Oh, leck mich am Arsch. Ja, siehst schon. Da fliegen wir, da fliegen wir, da fliegen wir. Ja, nur auf zwei Haxen schon hin. Fett rasiert. Sollen wir da mal raufschießen auf die Base, oder was? Ey, schaut's, dass hinter uns auch noch, ey, wir müssen mal schauen. Was ist denn das für scheiß Fliegen da? Ja, da ist noch ein fetter Fight. Die schießen sich eh schon zusammen, den Scheiß. Schießen voll eh schon zusammen. Total. Ja, da steht mir scheiße, ich muss da weg. Jetzt allein noch. Du hast einen Sniper jetzt, gell? Jo. Alter! Er hat mich anders getroffen. Wieso kann ich nicht bauen? Wo ist denn der? Wo ist der zweite? Ah, ich schieß. Du schießt, oha. Schieß drauf, der ist todesweak, der ist weiß. Schieß, so ein Huren, schießt schon wieder zusammen da. Seh grad, der is so todesweak. Auf geht's, glaub ich, ein Kartenbus, das wird nix, ne? Geht das nicht? Weiß ich nicht, weiß ich nicht, muss ich schauen. Geht das nimmer? Muss mer erscht healen. Ruhig, gleich laufen. Das wird jetzt nix mehr da. Na, da is keiner da. Oder? Ja, wo denn? Deckung, oder? Wenn du grad schnell laufst. Wir sind beide in der Zone. Ja, die lauft doch nicht. Bei der Phase kann ich nicht in die Zone laufen, Alter. Was? Das sind 3 Meter, Alter. Alter. Alter, der is außerhalb der Zone, wo wir jetzt sind. Ja, okay, dann mach ich's. Das schaffst du ja leicht. Muss ich da hinten laufen. In Retail Row is er. Und schau mal, wo Retail Row is. Ja. Ja, okay. Oh, direkt da is. Wenn es lächerlich wird, dann stell ich's online. Dass jeder sieht, was du für ein Noob bist. Ja. Weißt schon, was die abzieht, oder? Ja, wie soll ich das schaffen? Anders viel. 5 zieht's ab, 5 zieht's ab. Und was langsam. Jetzt kann ich mir gleich mal ein Medipack reinhauen. Das schaff ich eh nicht. So lächerlich, die Aktion. Ich lauf jetzt auch wieder zurück, schau hin. Was heißt langsam? Was soll denn, die war da, da war die Zone auch schon drin, sag, wie checkst du das nicht? Deswegen war die Zone auch drin. Was, Mini? Da hätt's mir doch genauso viel. Da rechts das Ding rein, rechts, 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 rechts. Was? Alter, die Werkel da rein. Ja, Medipack. Das Ding da haus rein. Medipack, Alter. Also das war die größte Scheißaktion, was ich jemals gesehen hab. Wir hätten das machen sollen. Da hätt's mir genauso viel abgezogen wie jetzt. Da war die Zone schon in Retail. Die Zone nicht schon am 4 gewesen war. Ja, is ja wurscht, aber deswegen zieht's mir auch 5 ab. Hättest du noch machen können und dann war's leicht wieder. Ich hab mir doch beim Einlaufen schon Medipack reingehauen. Und dann steh ich 10 Sekunden da drin, dann bin ich hin. Kapierst das nicht? Wie, das wird kein epischer, gell? Wie, das wird kein epischer. Das ist lächerlich. Ja, das ist lächerlich. Direkt da vor dir is einer, direkt vor dir, da, direkt vor dir. Und da is einer. Rocket, Rocket, Rocket. Ja, ich glaub schon. Noch einer. Ja, die letzten zwei. Wahnsinn. So einer, oder? Einer wird im Turm um, da. Da ist er unten. Nee, wo er is. Ich glaub, der is unter mir. Links neben dir unten. Da wieder runter, wir warten, was passiert. Alter, weil so connecten noch nix. Oh, jetzt fertig, Alter. Einer war rauf, Obacht. Einer war rauf. Ja. Oha. Oha, das war Dusel ohne Ende. Das war episch. Ja, weil wir. Was, du nimmer gleich noch? Was ist da für oben? So schaut's aus, Alter. Jawohl, jawohl. Respekt. Ja, du brauchst nix mehr sagen. Das muss ich jetzt hochladen, Alter. Du hast jetzt verschissen. Die Aktion mit dem Wiederbeleben war jetzt. Ja. Musst du raufladen? Ja. Musst du raufladen? Ich lauf in die Zone rein, dann geh ich wieder raus. Kann man mir ein Like da lassen. Wenn's gleich gelaufen wärst, dann hättest du lange diskutiert, dann hättest du es leicht geschafft, hab ich auch schon. Alter, der hat 5 abgezogen. 5 abgezogen, okay? Auch wenn ich gleich gelaufen war. Dann bin ich halber drin und hab ich schon 50 gehabt. Das ist um das gegangen, dass die schon. Nein, die waren nicht am Phone, wie ich drin war. Die waren nicht am Phone, wie ich drin war. Deswegen hat's aber auch 5 abgezogen. Wenn ich reinlauf. Wenn's nicht. Nein, weil ich beim Wiederbeleben war ich gestorben. Du warst der eine, hest da vorm Bus a Medipack eingehaut, hest. Und wie warst dann du rausgekommen? Hest geschafft. Ja, deswegen is aber dann Zone auch, war dann Zone auch weitergefahren. Da war's ewig weit zum Laufen gewesen. Es war nie gegangen, nie im Leben. Wenn du das gesehen hast auf der Map, wie weit das weg is und wie weit das in der Zone drin is, warst du nie eingelaufen. Nie im Leben.